In dieser Welt gibt es 3 Sorten Menschen: Schafe, Wölfe und diejenigen, die den Wolf jagen. Die Schafe schlafen, leben in ihrer kleinen heilen Welt, blind für das, was da draußen wirklich abgeht. Die Wölfe reißen, sie nehmen sich, was sie wollen, ohne Skrupel, ohne Regeln. Und es gibt den Schäferhund. Er kennt die Dunkelheit, er kennt den Wolf, weil er selbst schon kurz davor war, einer zu werden. Aber er schützt. Und wenn es sein muss, tritt er dem Wolf in den Arsch. Also sag mir, bist du ein Schaf, bist du ein Wolf oder bist du der verdammte Schäferhund, der dem Wolf in den Arsch tritt?